अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Beginnt inshallah die Jalsa Salana der Ahmadiyya Muslim Jamaat Großbritannien. Wie dem auch sei, auch diese Jumma ist Teil der Jalsa Salana. Wie ich in der letzten Freitagsansprache bereits erläutert habe, sind die Gäste, die an der Jalsa Salana teilnehmen, aufgrund einer reinen Absicht gekommen. Und auch nur diese reine Absicht sollte es sein, mit der sie sich vornehmen, hierher zu kommen. Und diese Absicht und dieses Ziel besteht darin, dass sie Wissen sammeln über die Wahrheit des Glaubens und der Religion, damit sie versuchen, sich spirituell weiterzuentwickeln und in einer schönen spirituellen Atmosphäre ihre natürliche, innewohnende Rechtschaffenheit und Tugend hervorrufen und wecken und verbessern, damit sie das Versprechen, den Glauben der Welt vorzuziehen, in die Tat umsetzen, dieses Versprechen hier die Möglichkeit bekommen, die Wege zu finden, dieses Versprechen zu erfüllen durch das Wissen, das sie hier sammeln. Die Rechte und Pflichten gegenüber den Mitmenschen sollen sie mehr als zuvor einhalten. Sie sollten ihre Sprache und ihre Rede immer mit dem Gedenken an Allahs füllen. Und wenn sie das bereits tun, sollten sie dies noch verstärken. Sie sollten sich um ihre Gebete kümmern und in diesen Tagen ein Niveau an den Gebeten erlangen, welches Allah und sein Prophet von uns wünschen. Und dieses Niveau besteht darin, und das heißt dazu im heiligen Koran, ich habe die Djinn und die Menschen nur deswegen erschaffen, und das Ziel ihrer Erschaffung ist der Gottesdienst. Allah sagt, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ich habe die Djinn und die Menschen nur erschaffen, damit sie mir dienen. Der verheißene Messias ﷺ sagt an einer Stelle, anhand dieses Verses sehen wir, dass das eigentliche Ziel des menschlichen Lebens der Gottesdienst und die Gotteserkenntnis und das Leben für Gott sind.
In der Tat ist diese Jalsa Salana und die Teilnehmer, die an der Jalsa Salana teilnehmen, jeder von ihnen ist verpflichtet, diese Reise und dieses Ziel dieser Jalsa Salana nur für für die reine Absicht Allah zu erlangen, dies erleben. Wenn dies nicht der Fall ist, dann bringt es nichts, Schmerzen auf sich zu nehmen und Kosten auf sich zu nehmen und die Jalsa Salana zu besuchen, und sie erfüllen dann nicht den Sinn und Zweck der Jalsa Salana. Das ist eine große Verpflichtung, die sie haben, die Teilnehmer der Jalsa Salana. Und um diese Verpflichtung zu erfüllen, das ist ihre Wichtigkeit, und nur dadurch können sie ihrer Wichtigkeit gerecht werden. Genauso sind auch die Mitarbeiter der Jalsa Salana haben eine Bedeutung, und sie sind wegen dieser reinen Aufgabe beauftragt worden, den Gästen zu dienen. Und ihr Lohn, der Lohn der Mitarbeiter, ist in dieser Hinsicht doppelt so groß wie der Teilnehmer, weil sie nicht nur an der Jalsa Salana teilnehmen, sondern auch dienstbar den Gästen gemacht wurden und in dieser Jalsa-Atmosphäre teilnehmen und durch ihre aktive Teilnahme sich selbst auch reinigen und verbessern. Diese Sache sollten sowohl die Gäste wie auch die Gastgeber, die Mitarbeiter, die auf verschiedenen Duties beauftragt wurden, wissen, dass diese 3 Tage für ihre Reinheit und Verbesserung der wissentlichen und der Tat betreffenden Charakters ist. Dazu müssen sie all ihre Aufmerksamkeit und ihre Kraft widmen und hier aufwenden, und immer sollten sie jene Ziele vor Augen haben, und das sollte immer so sein, die der verheißene Messias ﷺ für die Jalsa Salana formuliert hat. Der verheißene Messias ﷺ hat in den Zielen der Jalsa Salana gesagt, dass seine Anhänger jene spirituelle Atmosphäre erhalten sollen und ein Vorbild vorfinden sollen, welches ein Vorbild für die ganze Welt sein soll, dem die ganze Welt hinterher kommt. Und der verheißene Messias ﷺ sagt, die Herzen meiner Anhänger sollten voll und ganz dem Jenseits gewidmet sein. Das heißt, sie sollten immer das Jenseits vor ihren Augen haben. Das ist keine kleine Aufgabe. Der Mensch versucht durch seine Kraft, er kann durch seine Kraft diesen Rang nicht erlangen. Dadurch muss er, soweit es möglich ist, seine Taten vollbringen und danach beten. O Allah, die Schwierigkeiten der Welt und die Hindernisse der Welt sind auf Schritt und Tritt, begegnen sie mich. Du mögest mir durch deine Gnade den Weg zeigen und mich auf dem Weg gehen lassen, welches dein Weg ist. Mein Herz soll deine Furcht besitzen, so wie ein Liebender sie empfindet für seinen Geliebten. Nicht aus Furcht, dass er ihm etwas antun wird, sondern die Furcht und die Ehrfurcht der Liebe. Meine Tat soll nicht deine Unzufriedenheit auf mich lenken. Jeder Schritt, den ich tue, soll zu jener Tugend führen, die du beauftragt und geboten hast. Und meine Denkweise soll frei von jeder Sache sein und soll jedes Ding hassen, welches du verboten hast. Auf den Wegen der Taqwa, der Gottesfurcht, soll ich die Möglichkeit bekommen, sowohl die Rechte gegenüber den Mitmenschen einzuhalten, wie auch die gegenüber Gott. Und ich soll jenes Ziel erlangen, welches du als das Ziel meines Lebens bezeichnet hast, nämlich den Gottesdienst. Und nicht nur ein normaler Gottesdienst, sondern ein Niveau an Gottesdienstes, welches du von deinen Dienern wünschst.
Die charakterlichen Eigenschaften soll ich so ausleben, dass sie zu einem Vorbild für die Menschen werden und die Menschen stolz darauf sind, dieses als Vorbild zu nehmen. Sie sollen also bei der Teilnahme dieser Jalsa Salana ihre Gebete und ihre Denkweise so verwandeln. Und es ist eine große Segnung von Allah an uns, dass er uns auf der einen Seite im Heiligen Koran die Wege des Gottesdienstes gezeigt hat, aber auch die Wege gezeigt hat, die dazu führen, und darüber hinaus auch uns die hohen charakterlichen Werte gezeigt hat, was diese sind und durch die man Gott erlangen kann. Hohe charakterliche Eigenschaften zu erlangen und diese zu zeigen, das ist auch eine Sache, die der verheißene Messias ﷺ als Ziel der Teilnehmer dieser Jalsa Salana bezeichnet hat und als Pflicht erklärt hat. Der verheißene Messias ﷺ hat dieses Niveau an einer Stelle erläutert und gesagt, ich sage die Wahrheit, der Glaube des Menschen kann niemals richtig sein, solange er die Ruhe und die Bequemlichkeit seines Bruders nicht höher schätzt als seine eigene. Das ist keine kleine Aufgabe. Dieses Niveau zu erlangen, ist keine Sache, die normal und banal wäre. Es gibt viele, die auf die Bequemlichkeit und die Ruhe der anderen achten, aber aufgrund ihrer finanziellen Situation sind sie bemüht, das zu tun. Aber es gibt sehr wenige Leute, die ihre Bequemlichkeit aufgeben und dafür anderen diese Bequemlichkeit zur Verfügung stellen. Es gibt auch Verwandtschaften, wo man dieses Opfer bringt, dass man seinem Verwandten etwas gibt. Aber es gibt sehr wenige Menschen, und es ist auch sehr schwierig für jeden einzelnen Menschen, dieses Opfer zu erbringen, dass sie für ihre Mitbrüder sich opfern. Der verheißene Messias hat an einer Stelle gesagt, du sollst, solange du nicht den Schmerz eines anderen Menschen als deinen eigenen Schmerz siehst, das sind meine Worte, nicht die Worte des verheißenen Messias, aber der verheißene Messias sagt, wenn mein kranker Bruder in Schmerzen ist und ich schlafe, als ob nichts wäre, dann Schade und Schande über meine Situation. Es ist meine Pflicht, dass ich, soweit es in meiner Kraft liegt, die Ruhe und die Bequemlichkeit, um die Bequemlichkeit und Ruhe meines Bruders bemüht bin. Wenn mein Glaubensbruder aufgrund seiner Eigenschaften streng und schlimm zu mir ist, dann Schande über mich, wenn ich auch mit einer schlimmen Antwort daherkomme. Meine Aufgabe ist, dass ich Geduld zeige und dass ich weine und bete für ihn, dass er spirituell krank ist. Möge Allah ihn reformieren. Das sind die Niveaus, die Ränge, die Allah von uns Ahmadis, von uns verlangt hat im Heiligen Koran, nämlich Ruhama'u bainahum. Die Gläubigen sind untereinander gnädig. Und aufgrund dieser Eigenschaft, Ruhama'u bainahum, fühlen sie die Schmerzen voneinander und beten für sich untereinander. Wir sollten also überprüfen, wie viele von uns tatsächlich dieses Niveau erlangen und versuchen zu erlangen. Wenn wir anfangen, das zu befolgen, dann werden alle unsere kleinen und großen Streitereien bei weg sein. Egoistische Ziele kommen nur dann auf, Wut und Zorn kommen nur dann auf, wenn keine Taqwa herrscht, wenn keine Rechtschaffenheit und Gottesfurcht herrscht, wenn die egoistischen Ziele und die persönlichen Ziele vor anderen Menschen Oberhand gewinnen. Dieses Taqwa zu erlangen, ist die Aufgabe eines jeden gläubigen Menschen, eines jeden Moments. Jeder Mensch, der sich als Anhänger des verheißenen Messias und der Jamaat des verheißenen Messias sieht, es ist eine Pflicht für ihn. Jede Person, die an der Jalsa Salana teilnimmt, ist verpflichtet dazu. Denn wenn wir
Erben der Gebete des Verheißten Messias sein wollen und von seinen Segnungen profitieren wollen, dann müssen wir alle unsere Streitereien beiseite legen und diese Taten befolgen. Wie glückselig sind jene Menschen, wir sind sehr glückselig, dass wir die Möglichkeit bekommen, auf Schritt und Tritt von den Anweisungen des Verheißten Messias zu profitieren und von der Wahrheit des Islam zu wissen, zu erfahren, was Taqwa ist. Wir sind nicht wie jene verlorenen Muslime, die überhaupt nicht wissen, wem sie folgen sollen und wem nicht. Die falsche Führer haben und ihre sogenannten Führer und religiösen Führer sich selbst töten, sich gegenseitig töten. Beten Sie für diese Leute, dass Allah ihnen Vernunft gibt und sie aufgrund ihrer Taten nicht den Zorn Gottes auf sich laden und das falsche Konzept des Islams vor der Welt verbreiten und dadurch den Islam, den Namen des Islams und den Namen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam beflecken. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wollte in seinen Anhängern, hat seine Anhänger mit den folgenden Worten beschrieben und gesagt: Ein wahrer Muslim ist jener, durch dessen Zunge und durch dessen Hand jeder andere Muslim und jeder andere, der Frieden möchte, bewahrt bleiben, ohne Unterscheidung der Herkunft. Und der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat uns auch ganz offensichtlich gesagt, dass ein wahrer gläubiger Mensch nicht nur sich selbst, seine eigenen Glaubensbrüder, sondern jeden Anhänger anderer Religionen friedlich behandelt und alle Menschen von ihm Frieden erwarten können. Der Heilige Koran hat solche hohe moralischen Werte genannt. Ich möchte einige davon nennen. Der Heilige Koran sagt erstens: Warum sollt ihr hohe Tugenden besitzen, hohe Werte besitzen? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi tanhauna 'anil munkar. Ihr seid das beste Volk, das auserkoren wurde für das Wohl der Menschheit. Ihr seid diejenigen, die zum Guten einlädt und von Schlechtem fernhaltet. Das Merkmal eines gläubigen Menschen ist also, dass er als Teil der muslimischen Gemeinschaft Gutes lehrt und Schlechtes verhindert. Dass er anderen nützlich ist und dass er andere vor Schaden bewahrt. Wie bedauernswert mögen doch die Muslime diese Tatsache verstehen, anstatt im Namen des Islam die Menschheit, das Blut der Menschheit zu vergießen und so die Schönheit des Islams nicht zu zeigen, sondern die Schönheit des Islams verhindern, dass die Welt diese sieht. Sie haben den verheißenen Messias al-Islam nicht akzeptiert. Deswegen können sie nicht zu dieser Führung gelangen, solange sie nicht an den verheißenen Messias al-Islam glauben. Heute, wenn man zum besten Volk werden möchte, dann ist das die Gemeinschaft und die Jamaat des verheißenen Messias al-Islam, die diese Aufgabe bekommen hat, diese Verantwortung zu verstehen. Es ist wichtig, dass wir diese Eigenschaft, diese Verantwortung verstehen. Und eine Eigenschaft der Gläubigen ist, dass sie sich um das Wohl der Armen kümmern, dass sie ihre Finanzen und ihr Hab und Gut für die Armen aufwenden, nicht um dafür einen Lohn zu erwarten, sondern um ihnen zu dienen. Ich möchte hier auch an der Stelle sagen, dass in der Regel die Leute zwar die Schwächen der Muslime sehen und diese auch verbreiten, aber sich nicht um die guten Dinge der Muslime kümmern. Es gab eine Umfrage in den letzten Tagen, jemand hier, keine muslimische Gemeinschaft, sondern andere Leute haben diese Umfrage gemacht und geschaut, welche Leute es sind, die am meisten Geld spenden für die Armen. Und man hat herausgefunden, dass diejenigen, die an Gott glauben, einer Religion angehören, mehr Opfer erbringen als Atheisten und Leute, die nicht an Gott glauben.
Und unter den Religionen sind es, man hat herausgefunden, die Muslime, die am meisten spenden und am meisten ausgeben. Das ist eine Tugend der Muslime, die sie haben, die sie auszeichnet vor anderen. Mögen sie auch die Möglichkeit bekommen, möge Gott ihnen die Möglichkeit geben, dass sie auch andere Tugenden annehmen. Dann sagt Allah, ihr sollt andere Menschen vor eurem eigenen Ego vorziehen. Der verheißene Messias hat gesagt, dass ein Ziel der Jalsa Salana darin besteht, wenn Menschen in der Jalsa Salana sich versammeln, dann gibt es verschiedene Bedürfnisse, die sie haben. Und ein wahrer Ahmadi hat die Aufgabe, dass er sein eigenes Bedürfnis opfert für das Bedürfnis des anderen und eine Liebe und Opferbereitschaft an den Tag legt, die ein Vorbild ist. Sich nicht nur opfert, sondern dass dieses Vorbild auch Liebe hervorbringt und Liebe sich zeigt. Und Allah liebt die Demut. Es ist eine Aufgabe des gläubigen Menschen, dass er demütig ist. Es gibt viele Schwierigkeiten in der Gesellschaft, die deswegen entstehen und vor allem, wenn auch Menschen sich versammeln, dass die Leute Stolz und Hoffart zeigen. Und diese Hochmut hindert sie daran, gute Taten zu vollbringen. Ein Ahmadi sollte vor allem Demut zeigen, Selbstlosigkeit zeigen. Denn Allah hat dem verheißenen Messias al-Islam gesagt und offenbart und hat dies vor allem gelobt. Und Allah sagte, nämlich deine demütigen Wege gefielen ihm, dem Gott. Wenn wir uns also dem verheißenen Messias al-Islam zugehörig fühlen, dann müssen wir diese Eigenschaft annehmen. Genauso die Eigenschaft, gut über andere zu denken, die Wahrheit zu sprechen und in jeder Situation die Wahrheit zu sprechen. Allah sagt sogar, das Niveau an Wahrheit sollte so hoch sein und das Niveau der Gerechtigkeit sollte so hoch sein, dass selbst wenn ihr gegen eure Verwandtschaft aussagen müsst, dann sollt ihr dies tun, aber niemals von der Wahrheit ablassen. Anderen vergeben, geduldig sein, das alles sind Tugenden, die wir annehmen sollten. Und das sind die Möglichkeiten, dies zu tun, wenn Leute sich versammelt haben. Und wenn eine solche große Veranstaltung stattfindet, dann sieht man, wie weit der Mensch diese Tugenden hervorbringt. Der verheißene Messias al-Islam hat seinen Anhängern im Lichte der koranischen Lehren vor allem dazu ermahnt, diese Eigenschaften anzunehmen. Dann das Niveau der Gerechtigkeit und der Güte. Der Heilige Koran hat Gerechtigkeit und Güte eine solche Bedeutung zugesprochen wie kein anderes Buch. Und selbst wenn der Feind selbst die Feindschaft zu einem Volk soll euch nicht daran hindern, dass ihr gerecht seid und gütig seid. Das ist die Auszeichnung eines Muslims und des Islams. Und das ist das Gebot für uns, das wir als Pflicht auferlegt bekommen haben. Der verheißene Messias al-Islam sagt, viele Leute besuchen die Jalsa Salana und sie sollen auf wahre Art und Weise diese Eigenschaften und Tugenden an den Tag legen. Und das sieht man nur an einer solchen Veranstaltung, wenn die Leute sich versammeln. Und wenn sie diese Tugenden an den Tag legen, dann wird die schöne Lehre des Islams durch die Jamaat und Mitglieder der Jamaat an den Tag gelegt werden. Das sind die Vorbilder, die dann auch zu dem Tabligh der Ahmadiyyat führen werden. Und es ist eine Auszeichnung des Ahmadis, diese Tugenden zu zeigen. Viele Menschen sehen diese hohen moralischen Werte und fühlen sich zu der Jamaat angezogen. Und es gibt auch viele von ihnen, deren Vorväter aufgrund der Jalsa Salana die Jamaat angenommen haben. Es gibt viele ihrer Vorväter, die aufgrund dieser Besurgs die Möglichkeit bekommen haben. Es gibt auch viele, die hier sitzen, deren Vorbilder, deren Eigenschaften andere Menschen dazu geführt haben, die Ahmadiyyat anzunehmen. Es gibt viele Menschen aus der ganzen Welt, es gibt viele Berichte aus der ganzen Welt, die ich bekomme. Leute, die an der Jalsa Salana teilnehmen und die sagen, dass die
spirituelle und tugendhafte Atmosphäre der Jalsa Salana uns dazu ermöglicht hat, die schöne Lehre des Islams zu lernen und zu sehen, was die schöne Lehre des Islams ist. Die friedliche Atmosphäre der Jalsa Salana führte dazu, dass wir gesehen haben, wie eine Masse von tausenden Menschen friedlich leben kann. Und sogar einige religiösen Führer haben in verschiedenen Ländern, wo sie die Jamaat verfolgt haben, als sie diese Jalsa Salana sahen, haben sie nicht nur von der Feindschaft abgelassen, von der Gegnerschaft abgelassen, sondern einige haben sogar das Treuegelübde geleistet und Bai'at gemacht und sich der Jamaat angeschlossen. Vor 2 Monaten fand die Jalsa Salana in Deutschland statt. Dort kam ein nicht-muslimisches Paar auf die Jalsa Salana von einem Nachbarland und sie hatten kein gutes Bild vom Islam gehabt und sie haben einige Ahmadis gekannt und sie sagten, wir wollten schauen, die Ahmadis geben bekannt und sagen, dass sie den wahren Islam präsentieren. Schauen wir mal, ob das stimmt. Sie hatten eigentlich die Absicht gehabt, dass sie dorthin gehen werden und sich nicht beeinflussen lassen werden und sich bestätigt fühlen werden in ihren Vorurteilen. Aber nachdem sie an der Jalsa Salana teilnahmen, veränderte sich ihr Leben revolutionär und sie machten das Bai'at. Es gibt auch Menschen, die sagen, wenn das Bai'at abgelegt wird, dann ist die Atmosphäre des Bai'at eine Atmosphäre, dass sie ungewollt das Bai'at machen, ohne es zu wollen. Viele Menschen sehen diese Veranstaltungen und machen das Bai'at. Wenn die Mehrheit von uns solche Vorbilder nicht an den Tag legt, dann kann das Bai'at alleine, die Zeremonie alleine, kann nicht dazu führen, dass die Menschen sich angezogen fühlen, sondern auf ständige Art und Weise und ständig müssen wir diese Vorbilder an den Tag legen. Jeder Teilnehmer der Jalsa Salana tut seinen Beitrag dazu, das Tabligh zu machen auf stille Art und Weise. Ich hatte vor ein paar Tagen auf der Inspektion den Mitarbeitern gesagt, dass sie durch ihre Vorbilder das Tabligh machen. Aber nicht nur sie, sondern jeder Teilnehmer der Jalsa Salana beeinflusst andere Menschen. Jeder Teilnehmer der Jalsa Salana, Mann, Frau, Kind, alt, jung, sollte ein solches Vorbild an den Tag legen, dass andere dadurch angezogen werden. Und diese Vorbilder sollten nicht temporär sein und von kurzer Dauer sein, sondern sie sollten regelmäßig und ständig sein und uns zu wahren Muslimen machen. Jeder von uns sollte also seine Bedeutung und seine Verantwortung verstehen, damit wir von der Jalsa auf wahre Art und Weise profitieren können. Und über die hohen moralischen Werte sollte jeder Muslim wissen, dass er die Aufgabe hat, Frieden zu verbreiten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, Taqra'u salama ala man arafta wa la ya'tarif. Du sollst jedem Menschen, egal ob du ihn kennst oder nicht, Salam, also Frieden sagen. Das ist ein Gebot und ein Rezept. Wenn wir den Geist dieses Gebots verstehen, dann können wir die Streitereien und Kriege der Welt beseitigen. Wenn jeder sich gegenseitig mit Frieden begrüßt, dann entsteht gar nicht die Frage, dass in den Herzen Argwohn, Hass oder Hochmut sind. Die Bedingung ist, dass das aus dem Herzen geschieht. Wenn diese Tugenden vorherrschen und diese Schwierigkeiten nicht da sind, dann gibt es auch keinen Unfrieden in der Gesellschaft. Die Botschaft des Friedens sollte verbreitet werden und der Islam hat diese Botschaft verbreitet, indem er nicht nur den Frieden beschränkt hat auf die Muslime und auf seine eigenen Leute, sondern jeder Mensch soll diese Botschaft bekommen, nämlich Frieden. Und die Teilnehmer der Jalsa Salana
sollten wissen und sollten es versuchen, dass sie in dieser Atmosphäre sich gegenseitig so sehr begrüßen mit Salam, dass die gesamte Atmosphäre mit dem Salam erfüllt wird und wir von den Segnungen Allahs und von dem Frieden Allahs profitieren können. Ich möchte auch einige organisatorische Dinge benennen. Auch in der Vergangenheit gibt es viel Aufmerksamkeit dazu, aber als Erinnerung möchte ich sagen, vor allem jene Männer, die auch Kinder haben, aber oft sind die Kinder bei den Müttern, aber 8-, 9-jährige Kinder, die nicht so klein sind, die sind bei den Männern und sie sollen den Kindern nicht die Erlaubnis geben, draußen zu spielen während der Jalsa Salana, während der Veranstaltung. Nach 7 Jahren haben sie die Pflicht, auch zu beten, weil das Kind an Bewusstsein erlangt hat. Deswegen sollte man den Kindern sagen, dass sie ein gewisses Ziel haben, für das sie hierher gekommen sind. Wenn sie das nicht seit der Kindheit machen, dann werden sie auch, wenn sie älter sind, die Jalsa Salana nicht beehren und nicht die Ehre erweisen. Es gibt viele Beschwerden, dass Kinder draußen spielen und eine falsche Atmosphäre entsteht in der Jalsa Salana. Genauso sollen die Frauen wissen, dass sie während der Jalsa-Sitzung, es gibt Frauen, es gibt Beschwerden, dass sie draußen sitzen und miteinander reden. Auch sie sollten wissen, dass sie die Reden der Jalsa Salana, den Reden lauschen sollten, denn jeder Redner, der seine Rede vorbereitet, jede Rede führt dazu, dass man seine Gotteserkenntnis erweitert, dass man sein Wissen erweitert, dass man seine Spiritualität erweitert. Jeder Ahmadi-Redner, es gibt keinen Ahmadi-Redner, der außerhalb des Heiligen Koran und des Verses Messias der Ahadith etwas sagt. Und das ist die Notwendigkeit der Zeit. Deswegen sollten Sie diese Notwendigkeit verstehen und die Teilnahme an der Jalsa Salana sollte nicht nur anhand der Quantität der Teilnahme festgelegt werden, sondern Sie sollten den Reden zuhören und den Programm der Jalsa Salana zuhören. Es gibt Menschen, die sagen, wir werden zwar wir werden die Rede jenes Redners hören, aber nicht die des anderen Redners. Jeder Redner bereitet seine Rede vor und Sie sollten jede Rede zuhören. Wenn Sie auf die Jalsa Salana gekommen sind, sollten Sie versuchen, jedes Programm der Jalsa Salana zu besuchen. Es gibt ein Zelt für die Mütter mit kleinen Kindern und dort hören wir auch die Beschwerde, dass die Kinder nicht so laut sind wie die Mütter, die miteinander sprechen. Das sollte unbedingt beachtet werden und die Lajna im Ayla sollte dies beachten und auch die Frauen selbst. Wenn die Frauen selbst ruhig sind und nur die Kinder ruhig laut sind, dann sehen wir, dass an der Lautstärke mindestens, es gibt sehr, sehr viele Frauen, die dann zuhören können, wenn die Frauen nicht miteinander reden würden. Das sollte beachtet werden. Ich möchte den Mitarbeitern noch einmal daran erinnern, wie ich vorher gesagt habe, sie sollten ihre Verpflichtungen versuchen, auf beste Art und Weise zu erfüllen. Sie sollten nichts als klein erachten, keine Aufgabe als klein erachten. Auch die Sicherheitsleute sollten auf der einen Seite einen guten Umgang pflegen und auf der anderen Seite auch mit tiefem Blick alles begutachten und nichts als klein erachten. Und nicht nur die Sicherheitsmitarbeiter, sondern alle Mitarbeiter sollten aufmerksam mit allen Sinnen ihrer Aufgabe nachgehen. Und genauso alle Teilnehmer, jeder Ahmadi, der an der Jalsa Salana teilnimmt, ist ein Mitglied der Sicherheitsmannschaft. Wir, die Ahmadiyya Muslim Jamaat, die Mitglieder der Ahmadiyya Muslim Jamaat, sollten die Augen offen halten und wenn wir irgendetwas Verdächtiges sehen, dann sollten wir das den Organisatoren sagen und dort, wo Stau herrscht, bei den Eingängen oder wenn man rausgeht, sollte man auch Disziplin zeigen, an den Tag legen. Genauso während der
des Verkehrs sollte die Sicherheit auch vorhanden sein. Es gibt auch manchmal Dinge, die dort sicherheitstechnisch beachtet werden müssen. Die Teilnehmer sollten den Anweisungen der Organisatoren Folge leisten, auch wenn es Kinder sind, die diese Anweisung geben. Wenn sie ihre Aufgaben erfüllen, sollten sie ihren Aufgaben und ihren Anweisungen Gehör schenken. Und es gibt eine Broschüre, in der auch diese Anweisungen vorhanden sind. Diese sollten sie befolgen. Dann kommt manchmal die Beschwerde. Das sollte man vorher wissen, dass sie ihre Karte auch beschützen sollten und richtig verwenden sollten. Sie dürfen nicht ihre Karte einem anderen geben, damit er sie verwendet, sondern wenn sie einen bestimmten wenn sie mit ihrer Karte einen bestimmten Ort besuchen können, dann sollten sie es tun und ihre Karte keinem Freund oder keinem Verwandten geben, der für sie diese Karte verwendet. Und vor allem sollten sie beten, dass Allah in jeder Hinsicht segnet. Und jeder sollte die Möglichkeit bekommen und jeden Tag Sadqa machen. Und das sollte jeder machen. Möge Allah diese Jalsa in jeder Hinsicht segnen. Und mögen wir die Möglichkeit bekommen, von den Segnungen zu profitieren. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله